Textlich? Also mir doch scheißegal. Hallo zusammen, ich bin der Nick von Purpolar und heute frage ich den Yves. Du bist einfach weg und kannst nicht mehr kommen. Keine Ahnung, wo du bist. Wir hatten irgendwann mal die Idee gehabt, komm, wir könnten ja ein paar Weihnachtssongs schreiben. Wie hast du dir eigentlich die Songs vorgestellt, wo einfach so das Thema war, hey, wir schreiben Weihnachtssongs? Vor allem so textlich. Textlich? Also mir doch scheißegal. Ich muss fairerweise sagen, Text bin ich nicht so bewandert oder nicht so interessiert. Aber eigentlich schon ziemlich in die Richtung. So ein bisschen eine Mischung aus melancholischen Text und ein bisschen fröhlichen Text und es hat einfach alles Bezug zu Weihnachten. Also ich würde sagen 10 von 10 für diesen Job. Also hast du es genau so vorgestellt, dass so ist, hey, Ich habe mir doch nichts genau Ach, du hast dir gar nicht vorgestellt. In meinem Kopf bin ich gewesen, wie viel so von diesen Jingle Bells hat's drin und so. Und nicht irgendwie, also. Text ist mir scheißegal. Du bist einfach weg und kannst nicht mehr kommen. Keine Ahnung, wo du bist. Du bist.